Im Anfang war das Wort. Es wort wie chrank. Es wort wie Gründ. Es wort wie Schuld. Es wort wie Sünd. Das Wort Erlösung. Das Wort Errettung. Und ein Wort mit Wortverkettung. Heili Seele, ja, das wett ich. Heiligs Hoffnung, Hoffnungsheilig und eine Seelenheil aus Teilung. Die Wort bestrafen und verschonen, Poltergeister und Dämonen. Die Wort besessen, Luzifer, Hölle, Schlünd und Flammenmeer. Und weil Wortwelt Bilder bilden, weil durch Worte Welt entsteht, weil ein Wort durch Mark und Bein, durch Hirn und Seele geht, weil ein Wort halt einfach mehr als 1000 Bilder sagt, hat elterliches Gedankengut von satanischer Besessenheit, von Sündenpfuhl und Weltanwendung mehr durch meine Jugend dreht. Ja, meine Jugend, das war eher Hang zum Gebet statt Hanf im Gebäck. Heilige statt Führerschein. Eher Sünden auskotzen als Magen auspumpen und schon gar nicht Gamp und Greenfield Gurten gumpen. Elektra und Goa, für mich Sodom und Gomorra. Eher Sonntagmorgen Kirchenbank predigen statt Waldrand Sitzbank verabredigen. Beim Gedanken ans Küssen. Eine Sünde auf dem Gewissen, wegen perfiden und Gestörten, Gebot, wie du sollst vor der Ehe nicht flirten. Ja, änder Heiländerli als Mailänderli. Statt weiss Weihnachtszauber änder schwarze Magie, Panik, ja auch immer das Bangen statt Metalhead Bangen und gänge Messias-Frisur und ein rötlich-braunen Abraham-Barde, rostige Gletscher bis aben auf die Brust und dazu noch der Frauenverbot Fingerfalt Frust. Fleischkontrolle und Triebunterdrückung, Holy Heaven und Heiliger Geist statt Hey, du bist der Geist. In Freizeit, Endzeit, Stehzeit, letzten Endes Alleinzeit, entfremdet und entfreundet, han ich statt der ersten Ziege der letzte Harry Potter angezündet. Statt am Pommesstanga, Red Bull tanken, Psalmen, Gesang und Brot verdanken und das letzte Abendmahl statt dem Mal, mein erstes Mal. Bis irgendmal zum zweiten Mal. Im Anfang war das Wort. Ein Kollege hat gedrängt, bis ich gesagt habe, ich käme. Und auf einem Bühneli, 1 auf 1 Meter, meine ersten Worte an einem Poetry Slam. Wort um Wort um Wort um Wort, Schenkel, Herz und Schulterklopfen und satanisch engelhafte, schuldbewusste Whisky-Tropfen. Daheim stockende Erklärung. Wo bist du und was hast du gemacht? Dann ein Bett voll Adrenalin und das Gefühl, am Leben zu sein, erwacht. Und Mails sind gekommen, Big auf Bern und Biel und Basel, auf Liest und Langnau und Luzern, auf Zofingen und Zürich, die Grabenhauen, auf St. Gallen, auf Winti, Solothurn und Langen, da wird kommen und ich bin gegangen. Und wir haben gelacht und wir haben geredet. Nicht immer hochstehend, aber wir sind zusammen gewesen und ich bin unversehens mutiger geworden, hab mehr überlegt, daheim kleinlaut, dann vorlaut, dann laut etwas gesagt, wenn etwas logisch nicht geht. Was ein Beweis ist und was eben kennen, was da vertauscht wird und was sich vermischt, bis es hat geheissen, ich sei sowieso in dieser Familie der grösste Antichrist. Und die Worte haben mehr gesagt, als sie haben gesagt, dass Zeit ist zum Gehen, und darum bin ich heute da. Heute bin ich nicht mehr wegen dem Teufel wach, sondern schlafe tief und fest. Statt dem heiligen Leben zuerst mal ein heile Leber. Heute werden wir Jurybewertungen statt Sünden vergeben und ich hasse eher im Kreuz, als ich's auf mich würd nehmen. Und das jüngste Gericht bin ich grad am Verdauen. Ja, und ich hab Freunde gefunden, sogar ein bisschen Selbstvertrauen. U villicht glaub i geng no an s'Göttliche im Mönsch. Un i glaube an z'Morge, an z'Mittag u vor allem an Brunch. U früher hätt i gseit: Brunch, schwul. Heut säg i, Teil von meine engsten u besten multiple Persönlichkeitsaspekte si chli schwul. U klar han i durch Slam kes ewigs Lebe gwonne, aber immerhin es Lebe. Weil d'Stimme, die i höre, kommen aus sichtbaren Gesichter. U Schamgfühl u Herz si meine höchsten Richter. U natürlich verbrönn i ja heut noch paar Bücher, aber deutlich schlechtere als früher. U natürlich han i geng noch Schuldgefühl, aber mehr weg schlechten Wortspiel. U statt dem Johannes ist der Selbstzweifel tiefer. U vielleicht bin i tatsächlich von diesen Sachen besessen. Versteh glaub noch heut nicht, welche Kräfte wirklich schreiben. U vielleicht muss i mir geng noch Teil Sachen austreiben, aber bei all dem gibt's eins, was ich weiss. Im Anfang, im Ende und immer war das Wort.